In diesem Video seht ihr ein paar kurze Impressionen vom ersten Offroad-Trip mit Lucille. Spektakuläre Lost Places wie den höchstgelegenen Bunker der Maginot-Linie auf 2700 Meter. Und mein bisher spektakulärsten Lost Place, ein unglaubliches Anwesen, in Kreisen das Titanic-Schloss genannt, also ein atemberaubender Lost Place. Dann eine deutsche Artilleriebatterie aus dem Ersten Weltkrieg, die später in die Maginot-Linie übernommen wurde. Und zu guter Letzt einen ganz kurzen Abstecher ans Ineos-Werk nach Hambach. Und ganz wichtig, liken, teilen, abonnieren nicht vergessen. Ich habe auf allen Kanälen den gleichen Namen. Und jetzt viel Spaß mit dem Video. So Freunde, willkommen zurück zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Jetzt nach langer Zeit ist es endlich soweit. Die erste große Tour mit Lucille stand an. Eine Mischung aus Roadtrip, kleines bisschen Offroad und Lost Place Tour mit spektakulären Lost Places. Das war auch unsere erste große Tour, mit dem Fahrzeug ein bisschen zurechtzukommen. Und ja, es war schon ein bisschen zu viel für Anfänger, sagen wir es mal so. Und da konnte man eben nicht großartig noch filmen. Ich hoffe, ihr könnt es mir verzeihen. Und teilweise extrem ausgesetzte Sachen gefahren. Ansonsten, man will die Erfahrung auf jeden Fall nicht missen und es macht auf jeden Fall Bock auf mehr. Und ich hoffe, ich kann dann noch wirklich schöne Videos produzieren. Das nächste Mal natürlich mit schönen Landschaftsdrohnenaufnahmen, versteht sich. Wie gesagt, man hat auch jetzt mal ein Gefühl bekommen für die Ausrüstung. Was hat sich bewährt, was hat sich nicht bewährt, was braucht man noch, was kann weg. Da gab es auf jeden Fall in jeder Kategorie was, aber dazu gibt es dann in folgenden Videos mehr. Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye bye. Es war auf jeden Fall ein einzigartiges Abenteuer, auch mit der Breite vom Fahrzeug bei den sehr schmalen Wegen, wo man teilweise wirklich bis zum Rand fahren musste, an Abgrund. Also das war schon Adrenalin pur. Ja. Wenn dann noch ein Pickup als Gegenverkehr kam, das ja, war schon interessant. Ne?
Ja, wir hatten auch einen dramatischen Wetterwechsel mal, wo erst wirklich am Berg dann dunkle Wolken kamen. Dann fing es an zu regnen, hatte man kaum noch Sicht. Zum Schluss dann auch noch zu hageln. Also das waren schon teilweise wirklich gefährliche Situationen dabei. Ja. Was dann noch dazu kam als Riesenherausforderung, war natürlich meine Höhenangst. Auf den engen Wegen, die direkt am Hang verlaufen, in den Kurven, wenn man dann über die Motorhaube nur noch Abgrund sieht und keinen Weg mehr. Ja, das war schon herausfordernd. Ja. So Freunde, ich bin jetzt schon ein paar Tage unterwegs, eigentlich mit dem Kumpel hier auf Westalpentour. Der hat jetzt aber entschieden, ein paar krassere Sachen zu fahren, die für mich nichts sind. Jetzt haben uns unsere Wege getrennt und ich bin jetzt im Moment an dem höchsten Bunker der Maginot-Linie. Der liegt so zwischen 2700 und 2800 Metern. Hier, schaut euch mal die Aussicht an hier. Hier drüben ist der Eingang und da hätte ich gesagt, da gehen wir jetzt mal rein. Oh, hier gibt es gleich die erste Überraschung. Eine Riesenladung Schnee. Bunker Permafrost. Kann man irgendwie drüber klettern. So. Wie gesagt, ich habe auch gelesen, dass mehrere Teile von dem Bunker nicht ganz fertiggestellt wurden, aber das schauen wir uns jetzt halt einfach mal an. Hier schon mal eine große Stahltür. Krass, das Ding ist schwer. Hier sieht man noch so Gleisreste am Boden. Wir sind ja auch nicht allein, da sind jetzt ein Haufen Leute unterwegs. Ein paar Löcher am Boden. Jetzt schauen wir mal den Hauptgang einfach entlang. Ja, da schauen wir mal doch dann über. Ach, das ist wieder hier Mausefalle. Ah, das ist eine Heizung. Riecht auch ein bisschen ölig. Okay. Ich dachte, dass der komplett leer ist, aber man sieht doch noch was. Da liegt auch noch allerhand rum. Hier wieder dieses, das ist, glaube ich, auch so ein Zeichen, dass hier jetzt dann Motoren oder was stehen müssten. Ja, aber jetzt alles überflutet. Hier mit so kleine geil, die ganzen Motoren sind noch da. Aber das ist schweineschmierig und rutschig. Nicht, dass man da jetzt in die Suppe reinwirft. Ja, probieren wir es halt mal. Ne? Krass. Ja, geht auf jeden Fall schon mal gut los. Hier sieht man es. Alles überflutet. Muss man hier drauf klettern. Jetzt hat. Krass. Hier kommen wir drüben noch rum. Das ist alles rutschig. Ja, hier riecht man Bunkerluft. Genau das Richtige. Aber geil. Das ist schon kommen, die liegt gleich im Dreck. Ich habe vorhin schon mit jemand gesprochen, der auch drin war. Wir sollen ja sogar nur, wenn es denn ganze Geschütze sind oder Geschützreste hier nur drin sein. Also das wird noch interessant. Bin ich gespannt. Ja, hier sind Markierungen. P, grüne Pfeile, gelbe, rosane. Schauen wir hier weiter. Hier
geht's weiter rein. Dann bleiben wir mal in den Hauptgängen jetzt erstmal. Da ist jetzt schon der Putz weg. Hier riesen Korridore. Gehen wir mal hier lang. Oder schauen wir, was sich da hinten versteckt. Ach, schauen wir mal an. Was kann das gewesen sein? Schaut nach Munitionsbevorratung aus irgendwie. Was haben wir da drüben? Das gleiche. So, das Ende. Dann überall auch diese Löcher, wo man aufpassen muss. Ah, hier sind Tanks drin. Das schaut nach Wassertank oder Kraftstofftank aus. Die laufen es jetzt eh bloß mal grob ab. Ah, das ist Pipi hier. Ne? Oh, hier schaut es geil aus da drin. Krass. Mit dem Zugang zur Hölle hin. Ach, da sieht man, dass es eben nicht fertig geworden ist. Ja. Wie es im Internet beschrieben steht. Die Stalaktiten wachsen hier schon runter. Krasses Bild. Hier so Überreste, gigantischen Holzsachen. Ach, das ist so beeindruckend sowas. Ganze Baumstämme liegen da. Ach, hier. Quatsch, Quatsch. Warte mal, das Loch da drüben, was ist denn das? Irgendwas zusammengestürzt. Oh, hoppala. Jetzt ist der Schuh ein bisschen nass geworden. Hier noch ganze Baumstämme hier. Hier hinten ist jetzt wahrscheinlich Ende oder geht's weiter? Ja, da ist Ende. Hier auch, ja. Gut, wieder zurück. Ich sage, ich habe eh so ein Faible für die ganzen Maginot-Bunker, weil das echt absolut beeindruckende Anlagen sind, die ja wirklich teilweise auch bis zu 60 Meter in die Tiefe gehen. Und das ist also wie gesagt absolut beeindruckend. Ja. Wie in einer anderen Welt einfach. Ja. Hier sieht man wie gesagt noch die Gleise da am Boden, wo wahrscheinlich Munition reingefahren wurde oder Ähnliches. Ich gesagt, alles kann ich euch jetzt eh nicht zeigen. Wir konzentrieren uns halt dann auf die Highlights. Es scheint auch glücklicherweise nicht allzu groß zu sein, dass man sich hier auch nicht wirklich dann komplett verirrt. Aber es gibt ja Anlagen, hey, da bist du ja 5 Stunden drin, bis du einmal durch bist. Ne? Das ist hier glaube ich nicht der Fall. Zum Glück, ne? Das wäre ein bisschen viel für heute. Ja, hier sind Treppen. Wollen doch mal schauen, was uns oben erwartet. Wie gesagt, wenn das Video euch bisher gefallen hat, würde mich riesig über Like freuen. Kommentieren, liken, teilen. Das hilft dem Kanal zum Großwerden. Und da runterschauen. Hier sind wir schon ein bisschen weiter oben. Neues Stockwerk. Ja, schon gleich Donnerbalken.
Sehr schön. Wie wir es ja jetzt mal haben, voll geschissen. Oh, haben sogar einen Aufzug. Ja, da flackt schon ein Scheiß drauf. Ja, da oben ist Ende. Und wie gesagt, das ist oberstes Gebot. Ihr dürft da nie in sowas reingehen. Da gibt es auch Geschichten von anderen Maschinenbunker, wo Jugendliche besoffen dann in den Aufzug rein sind, rumkupft sind und dann 40 Meter abwärts und die waren dann tot. Also da ist nicht zu spaßen damit. Aber wir wollen jetzt mal da hoch. Zum Geschütz. Uiuiuiui. Geil. Nur alles fettig und geschmiert. Da haben wir so einen Schrank. Auch schon mit irgendwas drauf geschossen. Oh Leute, jawohl. Hier haben wir tatsächlich noch ein Geschütz drin. Ich glaube, ich spinne. Das müssen wir uns jetzt mal genauer anschauen. Mal die Lampe dunkler machen. Ich hoffe, ihr kennt es. C75 1932. Nummer 20 ABS 1933. Das schaut nach so einem, ja, ich tippe mal so 75 mm Geschütz. Aber oft sind ja die Dinger gar nicht mehr drin. Ja. Ja, das ist ja mal richtig geil. Das ist mal ein richtiges Highlight jetzt für mich auf jeden Fall. Ja, und hier, das war, kommt man das Ganze dann wieder noch schwenken. Wahnsinn. Ja, dann schauen wir weiter. Hier sind noch Regale. Ach, das ist noch mal eins. Jetzt muss ich echt mal gucken. Ja, das ist auf jeden Fall ein Geschütz. Also bin ich mir ziemlich sicher. Könnt ihr es ja gerne mal in die Kommentare schreiben, aber ich bin mir ziemlich sicher. Na, was man bei so einem kleinen Alpenausflug alles findet. Ach, da stehen schon Leute, da kann man rausschauen. Schauen wir, ob ich. Ja. Hier geht's wieder raus. Sind wir oben am Balken. Ne? Kennt man's? Ja, absolutes Highlight. Richtig geil. Das macht doch Bock auf mehr. Oh, diese gewaltigen Türen, ey. Oh, jetzt sind wir hier auf so einer Zwischenetage. Da hinten war der Donnerbalken. Jetzt fangen wir doch mal hier an. Nettes Graffiti. Jetzt bin ich gespannt, was da hinten hingeht. Ja, da ist die Luke nach draußen. Aber wie Fettsack da durchkommt, ne? Mal gucken. Mal die Taschenlampe aus. Stellen wir mal dahin. Dann muss der Fettsack da mal durchkrabbeln. Die Kamera wieder. So, jetzt sind wir hier draußen. Ich hoffe nicht allzu hoch, weil die scheiß Höhenangst, die hat die Woche schon oft genug reingekickt. Jetzt schauen wir mal. Mit dem Steinhaufen da hoch. Aber wie gesagt, ihr seht es ja. Das hat man von der Straße aus gesehen. Das war diese Betonkuppel weiter oben. Da komme ich jetzt nicht hoch, ohne dass ich mir was brich. Dann Kommando zurück. Irgendwie so durchkommen. Scheißdreck. Kacke, aber so fett ist, ne? Wieder drin. So, Abfahrt jetzt. Runter jetzt. So, wieder beim Aufzug. Schon wieder runter. Jetzt müssen wir gucken, ob wir zu dem unteren, der 300 Meter weiter unten auch noch hinfahren. Wenn man da reinkommt, dann noch mal kurz durchlaufen, wenn wir schon da sind.
Und jetzt hier wieder raus, über den geilen Schneehaufen. Im Bunker Schnee, so habe ich auch nicht gesehen. So, und da hat uns die Außenwelt wieder. Jetzt haben wir es geschafft. Jetzt schaut mal hier oben, wo ich rausgekrabbelt bin, das müsste da oben an der Kante gewesen sein, wenn wir halt oben auf dem Berg. Ne? Jetzt schauen wir nochmal hier hinten Richtung weiter runter. Da haben wir nochmal einen Bunker. Machen wir den nochmal im Schnelldurchlauf und dann sehen wir uns gleich. Jetzt sind wir ein Stück weiter unten. Hier haben wir noch 2 Anlagen. Die scouten wir jetzt auch nochmal schnell durch. Durchzwängen. Ein improvisiertes Treppengeländer. Dann sollen wir da reingucken. Ja, lässt abwärts. Oh, die Bunkerluft kommt wieder. Okay, hier ein paar so Elektroinstallationen. Ja, hier ist ein bisschen geflutet. Das da drüben, Schlammschlacht, das schaut nach Latrinen aus. Ne? Ach du Scheiße. Ja, hier ist matschig. Ja, hier auch wieder Waschbecken. Sieht man das? Eieiei. Ja gut, da müssen wir jetzt halt irgendwie durch. Ne? Oh, so eine Lüftungsanlage. Geil, da ist auch noch alles drin. Schauen wir mal weiter den Gang. Oh, da ist ja doch größer hier drüben. Da ist eine Heizung da drin. Ah, die Maginot-Linie ist einfach herrlich. Also da will ich irgendwann auch noch mal so viel erkunden und exploren, was geht von der Maginot-Linie. Was einfach richtig interessant ist. Hier geht wieder Treppe hoch. Boah, stinkt wieder nach Müll. Wahrscheinlich reingeschissen irgendwo. Oh. Oh. Ja, hier kommt immer mehr der Kacke-Duft. Ah, ja, ich glaube, ich weiß, wo wir sind. 20 Meter weiter unten. Ja, oh. Da hat einer hingeschissen. Da ist Scheinerei draht. Das riecht so lecker hier, für den Teufel. Jetzt schauen wir noch schnell hier rein. Na, da war auch mal geschützt drin oder was. Hier sieht man raus. Drüben ist Auto und von drüben sind wir rein. Ja, dann ist das schon recht schnell gewesen. Ja, das war mal so ein kleiner Geschützturm. Geil. So einen richtig großen, an dem man noch rumdrehen kann. Oh, da liegt der Spritze. Ja, das riecht nach Junkie-Höhle hier. Oh, da liegen lauter Spritzen, das ist alles voll. Junkie-Höhle. Oh, und stinkt nach Kacke. Okay, jetzt haben wir nur eine Richtung vergessen. Da unten hätten wir noch eine Kreuzung gehabt. Na, schauen wir noch mal rein. Machen die auch noch mit. So, wieder durch die Kacke durch. Oh, hier liegt ja noch so verschissene Klopapier. Ah, lecker. Hier ging es runter. Das war ja jetzt nicht groß. Wir verlaufen uns nicht. Aber trotzdem interessant. Wie gesagt, höchstgelegene Bunker der Maginot-Linie. Zwischen 2700 und 2800 Meter. Eine dicke Stahltür. Und das ist hier oben wieder Ende. Ah, hier ist noch irgendein Ausstieg oder was? Nope, das war's. Ja gut, dann geht's zurück, machen ein paar Fotos und man sieht sich draußen. So, da sind wir wieder. Jetzt heißt es erstmal Schuhe waschen nach dem Kackebad da drin. Aber noch sehr gut, ein bisschen Wasser im Auto da hat. So, jetzt geht es dann bis zum Gipfel von dem Berg hinauf. Da gibt es eine Aussichtsplattform, das müsste so auf 2800 oder ein bisschen drüber sein. Filmen wir nur die Hochfahrt und dann ja, geht es wieder runterwärts.
Close your eyes, get out of your skin. Only this matters, let it in. If I could, I would be right here with you. In this world of ticking clocks, I hope I'm getting through. So close your eyes. Do you feel the same? Only thing that matters, without shame, I will let you into my mind's deep. Recover the fallen tears that have been long asleep. Lights are out and heaven's open. We can be everything we want. Oh, stop the clocks, the bees are humming in between the contrasts of our souls. Stop the clocks, the bees are humming in between the contrasts of our soul. Die Reise begann in den Westalpen, nachdem wir eine 900 Kilometer lange Anfahrt hatten in Richtung des Maira-Tals, in dem wir uns dann noch aufgehalten haben. Wir sind ein Stück die Maira Stura gefahren, nur ein kleines Stück, weil der Rest war gesperrt. Und dann über verwundene Pässe auch bis nach Nizza ans Meer runter. Vorher noch ein Teil der ligurischen Grenzkammstraße, aber wie gesagt, das haben wir dann abgebrochen. Und danach haben wir uns entschieden, ja eben wie gesagt, diese Offroad-Geschichte zu beenden. Und haben dann einen Road- und Lost Place-Trip komplett durch Frankreich gemacht. Also einmal von unten nach oben, komplett durch, dann wieder nach Deutschland. Nächsten Tag. Wir sind jetzt ca. 1000 Kilometer nach Frankreich reingefahren und schauen uns heute mal das in den Kreisen genannte Wasserschloss an. Wir sind jetzt auch schon ja, ein bisschen im Dickicht unterwegs und suchen uns den Weg jetzt mal. Los geht's. Ich hoffe, der Ton passt, weil wir sind mit minimalem Equipment unterwegs. Wird schon schwierig hier wieder. Meine ich auch schon, dass ich so eine Art Trampelpfad erkenne. Hier. Ich kenne ja die Locations bisher bloß von Videos. Also seid gespannt, ich hoffe, wir kommen rein. Ja, das muss es sein da drüben. Jetzt erkennt man es ganz leicht. Durch die Bäume.
sind da. Oh, da kommt ein Traktor, scheiße. Versuch's mal zu filmen. Oh. Fährt der wieder weg oder was macht der? Okay, das müssen wir jetzt aussitzen, es geht nachher weiter. Das gute Stück, wir müssen bloß furchtbar leise sein. Bauer ist anscheinend wieder weg, ich habe aber gerade vorhin noch Stimmen gehört. Schaut mal diesen mächtigen Bauchmann hier. Da ist gerade Auto rausgefahren. Schon mal ein gutes Zeichen, einer weniger. Den von vorne mal ein bisschen drauf kriegt auf die Kamera. Ein Wahnsinnskasten. Okay, wir suchen mal einen Eingang jetzt. Irgendwann später. Ja Leute, was soll ich sagen, schade. Ich war in einem Forum drin vom Wintergarten. Da gab es aber kein Weiterkommen mehr. Wie gesagt, zu ist leider zu. Traumlocation soll halt leider nicht sein. Kann man nichts machen. Dann auf zum Rückzug. Bis zur nächsten Location. Ciao. Alles in allem gab es mit dem Grenadier keinerlei technische Zwischenfälle. Es lief alles wie es sollte, keine Platten, nix. Ultra robustes Auto, läuft wie ein Panzer, also wirklich technisch gesehen absolut zufrieden. Und den zweiten Teil der Reise, wo es dann etwas weniger stressig wurde, den habe ich auf jeden Fall richtig genossen. Es war wirklich ein Traum, eine gigantisch geile Lost Place Tour mit wahnsinnigen Locations. Bleibt in Erinnerung für immer, ja. Oh Freunde, jetzt geht's weiter. Jetzt sind wir am nächsten Spot, auch wieder in Frankreich, ein paar Stunden weitergefahren. Letztes Mal hat es leider nicht geklappt. Schauen wir mal, ob es jetzt klappt. Das ist auch wieder absolute Traumlocation. Kenne ich auch schon von Videos her. Wie ihr schon seht, hier wie so eine Allee-Einfahrt. Also das ist echt gigantisch, ne? Infomäßig, ja, das ist so ein bisschen zweigeteilt. Das heißt auch, dass hier eine Familie gelebt hat, die bei dem Titanic-Unglück ums Leben gekommen ist. Die ganze Familie, bis auf ein kleines Mädchen. Es muss hier auch mal einer der einflussreichsten Familien Frankreichs gewohnt haben. Und die Geschichte geht bis ins 14. Jahrhundert circa zurück. Es sind nur zwei so Türme vom Altbau übrig. Der Rest ist später entstanden. Und dann schauen wir mal, ob wir da irgendwie hinkommen. Hier so die eingewachsene, prächtige Allee. Dann lassen wir uns mal überraschen. Aus dem Wald und da tut sich's auf. Schaut euch das mal an. Krasser Scheiß. Ist das ein Brocken. Und die zwei Türme. Der Altbau, der geht bis ins 14. Jahrhundert zurück. Laut meinen Recherchen.
Und der Rest hier, der ist eben ja, später irgendwann gebaut worden. Okay, ich bin drin. Dann schauen wir mal los. Sofa vor der Tür. Leck mich am Arsch, ist das geil hier. Hier nur lauter alte Bücher, ey. Uraltes Zeug. Wahnsinn. Was ist das? Napoleon. Napoleon III. Uraltes Zeug. Ach, hier noch so ein ja, so Kaminzimmer, ne? Hat doch alles verrammelt, ne? Hier noch ein wunderschönes Kaminzimmer, wie gesagt. Riesiger Spiegel. Saufender Kamin. Oh, und diese Stuckarbeiten. Wahnsinn, ey. Da gibt es so ein kleines... Oh, wow. Da gibt es ja noch einen kleinen Geheimgang hier. Das ist unter der Treppe, die glaube ich in den ersten Stock hochführt. Ja, leck mich am Arsch. Ja, dieser Kinderwagen, krass. Ja, ist das Ding alt, ey. Ja, diese Reifen, Wahnsinn. Mal hier das Präparat kennt man aus anderen Videos. Ja, das ist die Empfangshalle. Ah, das ist eins von den Nebentreppenhäusern. Da geht es dann richtig hoch. Ah, hier ist nur so eine Art ja, Konservenlager. Hier ist so eine Büste. Wahrscheinlich irgendwo von der Hausfassade weg. Oh, diese Möbel mit den Schnitzereien, hey. Das ist heute unbezahlbar. Hey. Mal rüberkommen. Das stinkt so ein bisschen. Oh, da drüben ist das Esszimmer. Leute, das ist komplette Reizüberflutung. Ich weiß gar nicht, was da schauen soll. Mal heller. Ja, das Esszimmer, das ist so krass hier. Ich glaube, hier hinterhalb muss die Küche sein. Da ist noch so eine kleine Küche. Was war jetzt da hinten drin? Alles vollgemüllt. Die Gänge hier drin. Ach, hier ist die Küche, die Hauptküche. Oh, krass, Leute. Das ist die Küche. Ja, die schaut ja noch aus wie bei wie auf Schloss Schwabbenstein von König Ludwig. Das ist ja Wahnsinn. Oh, hier hingen mal mehr Töpfe. Wurde leider auch alles kaputt kaut und immer mehr geklaut. Hier diese Bügeleisen, ey. Wahnsinn. Was der will, 1846. Ist das Ansthaft von 1846, das Ding. Ja, leck mich am Arsch. Aber derart verwinkelt und verschachtelt alles hier. Ach, oh, das ist so wahrscheinlich das Servicezimmer oder was? Ja, oder das Bügeleisen, ey. So, hier geht's ja auch noch weiter.
auch noch so ein Kaminzimmer. Da schimmt es ein bisschen. Ja, Wahnsinn, ey, was hier Zeug rumsteht. Aber hier, das ist ja wie so, keine Ahnung, das ist so Orgel oder was, oder Klavier, keine Ahnung. Und hier so ein kleines Nebentreppenhaus. Ja gut, versuchen wir uns hier mal, bevor wir ewig im Kreis rennen. Ne? Ja, leck mich am Arsch. Oh, ich weiß kalt, wo 2 Stunden schauen soll. Ja, Wahnsinn. Hier ein Teil einer Bibliothek hier. Singernähmaschine. Überall diese alten Bücher. Das ist noch eine alte Kiste, eine alte Truhe. Tonnenweise aufgestapelt. Der Boden, der knackst auch schon ordentlich. Ach, da war mal ein Billardtisch drin hier. Ja, das ist so eine Modellpuppe für Kleidung. Zum Nähen, zum Schneidern. Wahnsinn. Ah, das müsste einer von den Türmen sein hier. Oh, der Boden, ey. Da steht noch ein Scheißhaus einfach so. Ein uraltes Bett. Ja, das ist so beeindruckend. Hier noch eine Toilette. 2 Stück. Oh, hier gibt es ja noch eine Geheimtür. Ah, okay. Irgendwas 1849 steht da. Le Montier Universel, Journal officiel de la République Française. Samedi, 6. Januar, irgendwas 1849. Was sind das für Bücher, ey? Mein Gott, das rottet hier einfach so hin. Das müssen ja Werte sein, das ist ja Wahnsinn. Das ist immer so traurig, wenn das Zeug alles vor sich hin rottet. Gibt's noch? Oh, haben die hier gewütet. Verdammte Scheiße. Ja, das war, glaube ich, die eigentliche Bibliothek hier. Die haben ja hier umkaust wie die Blöden. Ja, schade, das war mal alles ein bisschen geordneter und hier standen so diese Tische mit diesen Singerschreibmaschinen. Nähmaschinen. Ja, diese Bücher. Die Bücher schauen echt nicht billig aus. Da ist nochmal irgendwas drin. Hey, das ist absolut Wahnsinn. Also, du kommst ja aus dem Staunen nicht mehr raus. Also, fehlt da echt die Worte. Absolut krank. Schauen wir mal hier hinten weiter. Ja, da sind die einfach reingeschmissen worden da hinten. Die standen hier schön unten drin. Ah, das, ja. Oder Pfaff. Nähmaschinen, die standen alle hier mal drin im Raum. Ja, traurig. Was ist denn das hier jetzt für ein Treppenhaus? Da haben wir Originaltapeten da drin. Ja, diese Muster. Hier von den Gemälden sind noch die Bilderrahmen. Oh, der Balken da oben ist auch schon ganz schön angefressen. Das ist so ein interessanter Raum hier. Scheint mal so eine Art Gemeinschaftsschlafzimmer gewesen zu sein oder irgendwas. Oh, also, jetzt bin ich jetzt verschrocken. Da schwirrt der Fledermaus rum, okay.
Wunderschönes Bett mit tollen Schnitzereien, Matratze noch drauf. Wahrscheinlich auch noch Haushaar oder irgendwas drin. Ne? Hier noch ein Buch, Bettwäsche, Decken. Hier noch ein verstecktes Zimmer. Oh, nächste Fledermaus. Vorsicht. Schnell ins Bad. Ach, das ist so typisch französischer Stil mit dieser Säule am Waschbecken. Ne? Der schaut so aus, als ob einer mal hier einen Dünnschiss reinpfiffen hat. Da hinten am Wand hin. Gucken, ob das Wasser nur funktioniert von der Toilette. Nein, da ist nichts mehr drauf. Doch noch eine recht moderne Dusche. Dann stirbt halt wieder irgendjemand. Wenn es die Kinder nicht interessiert oder sonst keiner mehr da ist, dann ja, dann kommt das halt so, ne? Ja, da oben ist die Fledermaus wieder. Krass. Jetzt gehen wir mal durch. Ah, das sind noch mehr. Die wollen wir jetzt nicht zerstören. Gehen wir mal schnell hier durch irgendwie. Boah, schaut euch mal die Zimmer an. Ah, da kommt aber gut Schwarzschimmel raus, oder ist das Tapete oder was? Hier mit diesen Gemälden. Wahnsinn, sowas gibt's echt nur in Frankreich. Wie gesagt, diese alten Chateaus und Schlösser, die sind so wunderschön. Hier noch Toilette wieder. Irre. Irre. Oder hier, das muss man schon vorstellen, das ist alles mit der Hand wahrscheinlich gemacht worden hier. Wahnsinn. Und die Bettdecke. Ja, die klebt schon ein bisschen. So, jetzt schauen wir mal hier den nächsten Raum. Das Blau setzt sich fort, also das wurde schon mal abgestimmt auf die Möbel, ne? Die Tapeten und das Mobiliar an sich. Ne? Interessant. Das ist da unten noch von einem altes Fernglas oder Fototasche. Oh, hier diese Vorhänge, ne? Diese Blenden da oben rum. Sprachlos, ne? Ich weiß nicht, ich renne hier rum wie ein kopfloses Huhn, ich weiß gar nicht mehr, wohin soll jetzt erst das. Ach du Kacke, wo sind wir denn jetzt wieder? Ah, jetzt sind wir am Eingang. Ne, jetzt sind wir. Ah, jetzt halt. Jetzt sind wir oben hier. Boah, schau dir mal den Rahmen an. Diesen Bilderrahmen, was da auch für Gemälde drin gehängt war. Wahnsinn. Allein der Rahmen, der muss ja 300 Kilo wiegen oder nur mehr. Echt heftig. Wahnsinn. Das ist nachts hier drin und so ein Sound, da kommen Vibes auf. Diese massiven Kommodenschränke hier. Alles massiv, nichts furniert. Das Feinste vom Feinsten. Hat die Jahrhunderte überdauert. Hey, das ist so geil. Oder hier dieser Durchgang da nach unten. Schau mal. Oh mein Gott, hier mal weiter. Diese Geheimtüren, das ist echt spannend. Ach du Scheiße, bin ich gerade verschrocken. Was war denn das? Hat ausgeschaut, entweder wie ein riesen Raubvogel oder eine riesen Möwe, die von da oben runter ist. Und da beim Fenster raus, ja klar. Da unten ist alles voll geschissen hier. Ja gut, viel Schimmel. Allzu lang kann man nicht da bleiben. Aber auch hier diese... Oh, Wahnsinn. Ja, diese Truhe, das schaut ja fast aus. Sag mal, das schaut ja fast aus wie eine Louis Vuitton-Truhe. 300 Jahre alte. Ich tue das mal vorsichtig runter.
Tatsache, ich glaube, das ist sogar eine. Hier mit diesem Ledergriff, mit diesen Nägeln. Klar. Ja, Wahnsinn. Hey, ist das krank. Oh, und das stinkt. Lauter Nadel, so Nadelkissen. Also ich weiß es jetzt nicht wirklich, aber ich kann mir gut vorstellen, das hat sich die Hausbesitzerin wahrscheinlich fertigen lassen. Also ich denke, dass es so Louis Vuitton-Truhe ist. Ist das heftig. Aber da kennt man nichts mehr, gell? Ja, ist das krass. Na, Thomas wieder sehen, wie es war. Wir wollen ja nichts kaputt machen. So. Überwältigt. Blick nach draußen. Liegt noch Bild. Keine Ahnung, ob das mal die Schlossherren waren oder Teil der Schlossherren. Hier wird es ja mehrere Generationen an Besitzer gegeben haben. Das ist der alte Waschtisch. Und auch hier ganz wildes Gerät, keine Ahnung was das ist. Dann was drin ist. Und hier mit diesen Türchen, diese kleinen Nachttische. Ja, hier drin ist wieder alles verschissen, da hinten, ja, scheint so. Und da brauchen wir nicht weiter. Gehen wir zurück. Aber es ist echt. Hier schimmelt es halt komplett, ne? Also vom einen Wunderraum in den nächsten. Hier ist alles auf Gelb abgestimmt. Da steht noch ein bisschen Sprit, Likör, Gordon Shaw. Und hier noch so ein alter Sekretär. Oh, die finde ich auch so toll. Mit diesen 100 Schubladen und Pipapo. Alter Schaukelstuhl. Der ist ja auch spooky. Na Leute, was erinnert euch das? Fangt mit A an. Annabelle? So eine alte Muschelsammlung. Überall diese alten Bücher. Da hinten geht es wieder in das Schlafzimmer, aber da drüben dann auch, oder? Ach nee, da ist ein Bad. Oh, was schaut's wieder aus? Und hier ist auch noch ein kleines Schlafzimmer. Ja, Wahnsinn. Alles voll eingerichtet, aber hier auch wieder Schwanbild. Das scheint anscheinend Thema zu sein. Ne? Das ist nur eine alte Fotografie. Ach, diese Scheißlampe. Also sorry Leute, dass immer die Lampe, das Licht hier so hell und dunkel wird. Aber die Taschenlampe, die hat da so eine Schutzfunktion. Und hier der Ausblick auf die Ländereien. Die Zeitung von 1989. Nur wenn ich jetzt noch 100 Mal Wahnsinn sage, aber man kommt hier aus dem Staunen nicht mehr raus. Also sorry hier. Oh, diese filigranen Schnitzereien. Was haben wir hier? Das muss doch offen sein. War mal offen. Vielleicht kommt man von hinten rum rein. Oh. Da war auch mal wieder das Kacki am Werk. Also die Türe ist verschraubt, aber ja, ich kann es euch so mal zeigen. Ist halt auch ein Schlafzimmer, ne? Mehr oder weniger. Auf der anderen Seite vom Turm. Dann gehen wir hier den Gang mal wieder da entlang. Überall diese wunderschönen Möbel in die Gänge aufgestapelt. Der Tisch hat sogar Rollen gehabt hier, so Beistelltisch. Wie gesagt, alles kann ich eh nicht zeigen, weil sonst wäre das Video ja 5 Stunden. Jetzt gehen wir halt mal, aber naja, müsst heben. Ne? Aber für höher wäre jetzt auch noch mal gegangen. Ne? Ja, ein bisschen Schlagseite hat sie schon. Aber müsste gerade noch so gehen. Ja, mit der Höhe wird es immer schlimmer. Oh, was ist denn das für Schönes? Ne, ich höre nichts mehr. Ach, diese Möbel hier alle, das ist so nischig reinbaut. Das ist Wahnsinn. Man kann hier aufs Dach, aber aufgrund von meiner pissigen Höhenangst
lasse ich das mal lieber. Habe ich nicht vor. Hier ist auch nochmal ein Zimmer. Ah, das ist ein Atomzimmer. Sieht man hier an die runden Wände. Hier können wir vielleicht nochmal rausschauen. Hier ist das nicht eine abartige Landschaft. Hier sieht man den Schatten vom Schloss. Hier im Bad da hinten. Jetzt muss man den anderen Gebäudeteil noch einen Stock höher. Das wird jetzt viel lustiger. Ah. Schon haben wir da was Lustiges entdeckt. Da geht's einen Turm rauf wahrscheinlich. Überall sind hier so kleine Fenster drin, wo man die Räume reinschauen kann, ja? Oh krass. Ah, das ist ein mulmiges Gefühl hier. Auf jeden Fall, wie gesagt, raus wollte ich nicht gehen aufs Dach, aber hier. Oh. Da ist aber wieder irgendein fettes Viech da hinten. Das ist abgehauen. Ja, hier geht's aufs Dach. Genau. Wusste es doch. Hier auch. Ja gut, ich sag mal so. Oh, schwierig. Das ist das Seil, wo wir vorhin dran gezogen haben. Ums Eck können wir mal schauen, aber. Oh, krass. Leute, schaut euch das mal an. Hier geht's hinaus aufs Dach. Ah, nix um meine Höhenangst. Also ich hoffe, ihr seid so nicht böse, dass ich jetzt nicht rausgehe, aber mit Höhe habe ich es nicht so. Schauen wir da hinten ums Eck. Da springen die Bretter. Ja. Eine kleine Fledermaus wieder rausgeflogen. Oh mein Gott. Drüben geht's wieder rein, aber nee. Wieder runter. Aber cool, wir haben den höchsten Punkt gefunden. So, geht's wieder runter. Wir schauen jetzt noch mal ein bisschen rum. Falls noch mal was Neues kommt, dann melde ich mich noch mal. Nur wenige Minuten später. So, jetzt bin ich doch noch in ein paar Bewegungsmelder reingerannt. Seht ihr hinten am Hintergrund das Schloss, bin schon ein bisschen draußen. Da ging jetzt ordentlich Alarm los, aber ja gut, meiner Meinung nach bloß Abschreckung, aber man muss es ja nicht provozieren. Ich mache jetzt weiter mit meinem ersten großen Roadtrip mit Lucille, meinem Grenadier. Und dann schauen wir mal, wo es uns als nächstes hinführt. Bis dann, Leute. Ciao. Später. So, Freunde, wieder ein kleines Lebenszeichen. Ist der letzte Tag, beziehungsweise der vorletzte Tag des großen Roadtrips mit Lucille. Bin jetzt heute nochmal 600 Kilometer in Richtung, also durch ganz Frankreich durch, in Richtung deutscher Grenze gefahren. Und bin hier schon wieder ein bisschen unterwegs. Ich schwenke mal um. Es ist hier schon wieder... Aua, kleinen Dornenbusch ins Gesicht gekriegt. Hier schon wieder im tiefsten Busch unterwegs. Und zwar, das ist ein Revisit jetzt. Das zweite Mal hier. Bin wieder bei der Panzerfeste aus dem Ersten Weltkrieg mit diesen über 100 Jahre alten Soldatenmalereien, wenn ihr euch erinnern könnt. Ich verlinke das Video mal in der Videobeschreibung. Da haben wir letztens so eine große Artilleriebatterie eben vergessen. Und ich habe mir gedacht, das will ich mir nochmal anschauen. Aber jetzt gehen wir erstmal locker eine halbe Stunde hier durchs Gestrüpp. Eine Ewigkeit später. Jetzt müsste irgendwas zwischen 6:30 und 7 abends sein. Ja, überall die Pfoten verstochen, durch die Dornenbüsche, durchs Dickicht hochkrabbelt. Ich habe es geschafft. Bin auf der Artilleriebatterie. Den Teil habe ich jetzt vor 1,5, fast 2 Jahren, wo ich hier war, vergessen. Oh, ist das geil. Hier diese Panzerkuppeln, wo die Geschütze drin waren. Hier oben ein Einschlag. Ja, da ging, glaube ich, sogar durch, oder? Ja. Waren wahrscheinlich 75 Millimeter Geschütze. Ich vermute mal, dass die so Museum hier raus hat für so, gibt es auch so Museumsbunkeranlagen, wo man geführt offiziell betreten kann. Ich denke mal, dass die rausgeholt haben. Aber ist das nicht geil hier?
Mitten im Niemandsland, im Dickicht. Uns die Kuppel da drüben mal an. Also ordentlich verschoben. Oh, ich glaube, hier sieht man teilweise sogar noch diese Rutschen von den leeren Hülsen. Und kann sein, dass sogar noch hier Munitionskisten. Ja, hier. Das sind noch Halter von den Granaten da unten. Ich denke zwar nicht mehr aus dem Ersten Weltkrieg, aber ich schätze aus dem Zweiten. Wahnsinn. Da muss man nachher echt mal schauen, ob man da irgendwie reinkommen. Ist auf jeden Fall schon wieder absolut krank und geil. Das macht schon wieder richtig Bock. Ja, da ist ein Haufen Zeug drin. Ja, bin gespannt. Aber müssen wir uns dann nachher mal irgendwie einen Weg nach drinnen suchen. So Freunde, ich bin jetzt hier ans andere Ende von dieser Artilleriebatterie hin. Hier geht es 3 Meter runter oder 4. Was aber eine Türe, wie ihr sehen könnt. Hier. Ich versuche jetzt mal, Taschenlampe ist auch schon am Start. Hier seitlich schnell runter und außen rum. Ach, das sind schon wieder Tonnen. Außenrum herunter reinzukommen. Ne? Ich glaube nicht, weil sonst hätte man es ja vor 1,5 Jahren auch gesehen. Ich glaube nicht, dass die Anlage, also die Batterie hier mit der anderen weiter hinten verbunden ist. Aber da schauen wir jetzt mal. So, dann Licht an und oh, diese scheiß Donnen. Und Abflug. Schon da wir hier. Fixi. Oh, wie war diese scheiß Donnen. Was macht man denn alles, ne? Was macht man nicht alles? Damit ihr ein tolles Video bekommt. Okay, hier war mal Stacheldraht. Hier ist wieder Donnen. Ich muss das abbrechen kann irgendwie. Oh, meine Güte. Okay, hier ums Eck. Meine Fresse. Ja, das ist eine ganz schöne Aktion hier. Okay. Die Steine sind bemoost, das ist arschglatt hier. Aber wir sind gleich unten. Muss aufpassen, wir haben uns ja auch so Fallen versteckt. So Löcher mit so Klingen drin. Also solche Trittfallen. Aufpassen wie ein Hund muss man hier. Okay. Wir sind an der Tür. Nein, das Ding ist geflutet. Und zu. Scheiße. Okay, das wird wohl nichts. Das heißt Kommando zurück. Scheiße. Wieder oben. Aber von hier unten bin ich ja hochgekommen. Und da hinten im Eck, aus der Zaun, da komme ich vielleicht drum rum. Jetzt muss ich aber hier außen diese ganze Scheiße hier wieder runter. Nur rum. Ja, schwierig. Hier geht der Weg. Ne? Das muss man hier. Das wäre doch gelacht, wenn wir da keinen Eingang finden, oder? Da ist noch ein Zaun, okay. Die sind von da hinten rüber. Hier kann man da zurück wieder hoch. Aber ich finde schon. Nee, hier geht's außen um. Jetzt. Sorry. Bin schon ein bisschen verplant. Aber das wird schon. Keine Panik. Das wird die Panik. Okay. Scheiße, diese scheiß Drecksdonne. Das ist so übel. Jetzt aber. Aua. Ich sage ja, aufpassen, wenn man hintritt hier. Hier war noch Schießschatten. Da war mal ein Einschlag. Oh ja. Leute. Ach du Scheiße. Ja, leck mich am Arsch. Mal großen Sprung, großen Schutt drin. Okay, das ist die erste Geschützkuppel von unten. Ah, Wahnsinn, Wahnsinn. War vielleicht auch, ja, mal mit Sicherheit drehbar. Ah, da oben ist die Kuppel, da haben wir reingeschaut. Können wir Leiter mal ein Stück hoch. Ja, der hebt schon noch. Ah. Hier in den Geschützraum hoch. Und Tatsache, hier stehen Granatenhalter, ne? Ich weiß nicht, ob Erster oder Zweiter Weltkrieg, tippe und auf dem Zweiten. Und hier war 70 mm Geschütz vermutlich drin. Wahnsinn, absolut irre. Was hier nach 80 Jahren oder noch längerer Zeit hier alles noch rumsteht. Echt beeindruckend. Und hier
Das ist die Rutsche, vermute ich, für die verschossenen Hülsen. Dass die hier schwupp hier runterrutschen und irgendwo an eine Sammelstelle. Das ist echt heftig. Ist halt hier. Na, hier geht's noch weiter. Ja, die sind wahrscheinlich irgendwo hier unten ankommen dann, ne? Ist das krass. Okay, schauen wir weiter. Vorsicht hier rüber. Das ist oder was heißt vermutlich wahrscheinlich wieder für manuelle Lüftung. Konnte mich hier drehen. Und das ist jetzt fest. Wer das erste Video von der Feste hier geschaut hat, der kann sich vielleicht erinnern. Da gingen sie noch, da konnte man noch drehen. Hier noch alte Holz. Ja, schau mal schnell hier rein. Hier liegt da noch irgendwelche Stoff rum, schaut aus wie noch. Ja, das schaut aus wie Kleidung von damals, ne? Eine alte Holzkiste. Und hier ist noch so ein Klapptisch. War wahrscheinlich auch vielleicht so ein Kommandoraum oder was. Da haben wir so Druckreiche. Ja, wahrscheinlich ein Haufen Elektrik oder sonst was drin. Hier ein tiefes Loch, aber immer nicht reinfallen. Das hier ist auch noch interessant. Ich vermute, dass das ein Granatenaufzug war. Ne? Dass man hier die Granate reingestellt hat, irgendeinen Knopf drückt und ging das Ding hoch zum Geschützraum. Boah, die Räume hier schauen aus wie Lager. Ach, schau mal, was haben wir denn da? Ja, kleiner Freund. Schaut eine Kröte aus. Alles gut. Dir tut keiner was. Hübsch weiter. Und wie gesagt, dass man von hier aus dann eben das bestückt hat, ne? Mit diesem, ich denke, dass der Granatenaufzug ist. Das ist ja mega spannend, ey. Und hier sieht man es auch wieder, diese Rutsche für die leeren Hülsen. Stalagmit müsste es sein, ne? Genau. Wenn es Stalaktit und Stalagmit. Und wenn sie sich berühren, dann ist es ein Stalagmat. Wenn ich es richtig erzählt habe. Hier die nächste Geschützkuppel. Hey, das ist so abartig. Hier mit diesem Granatenständer. Das ist wirklich hey, Geschichte aus dem letzten Jahrhundert. Wahnsinn. Aber wie gesagt, das habe ich im Hauptvideo auch falsch gesagt. Das ist keine Festung, das ist eine Panzerfeste. Eine Feste war die modernisierte Form einer Festung. Also etwas moderner. Wie im Detail weiß ich jetzt auch nicht. Die Bauzeit war, meine ich, von 1907 bis im späten Jahr 1911. Da wurde sie eingeweiht, kurz vorm Ersten Weltkrieg. Das war ja früher Deutschland, der Teil hier von Frankreich, in dem wir gerade sind. Nach dem Ersten Weltkrieg war es wieder französisch. Dann wurde das Teil in die Maginot-Linie mit eingebunden. Und im Zweiten Weltkrieg hat es die Wehrmacht wieder übernommen. Ich glaube so als Lagerbunker oder so. Ne? Hat dann auch Elektrik hier reingezogen. Alleine hier, da fühlt man sich schon ein bisschen unwohl. Ne? Das ist jetzt hier müsste die dritte Geschützkuppel sein. Ja, auch wieder diese Ständer, diese Granatenständer. Da oben an der Geschützraum steht hier noch irgendwas mit Krupp, wahrscheinlich Kruppstahl. Krass, dass das hier alles noch so vorhanden ist, das ist schon echt beeindruckend. Oder was sagt ihr, Freunde? Also wenn es euch gefällt, dürft gern liken, teilen, kommentieren, Abo dalassen, würde mich riesig freuen. Das bringt den Kanal weiter und wenn wir wachsen, dann können wir immer noch mehr geile Abenteuer erleben. Also, auf, rein in die Kommentare. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Das war ein Ringmagazin von 6 Stück. Jetzt die konnten wir dann hochlassen. Das ist interessant, dass man das Teil hat es noch gefehlt zum Puzzle. Ja, hier Motoren, Seilzüge, ja, so hat das funktioniert dann. Ja, nicht schlecht. Wie gesagt, das geht da ganz bis hinter durch, das sind halt diese Lagerräume, ich schätze für die Munition. Hier nochmal Lüftung. Und Nummer 3 steht an der Tür. Hier hinten ging es noch kurz ums Eck. Auch wieder eine kleine Klettereinlage. Auch nicht brechen. Ja, könnt heben. Und schwupp.
Und das hier ist auch mal saugfähig. Die Dinger sind durchgerostet, teilweise dann dünn wie Papier und dann macht es Abflug. Ne? Hier vermutlich der Wassertank. Hier ist noch ein letzter Raum. Hier auch noch schön. Bisschen hier so Verzierung an der Wand. Geil. Wisst ihr noch vorhin, wo die Tür zu war? Das war hier, wo der Eingang flutet war. Da standen wir vorhin hier dran vor der Tür. Ich will nur schauen, ob die Anlage mit der ersten verbunden ist. Aber in die erste gehe ich nicht mehr rein, weil da haben wir uns seit damals schon 4 oder 6 Stunden übelst verlaufen. Und da habe ich heute, jetzt ist ja bald 20 Uhr, da habe ich heute keine Lust drauf. Nee. Sind wir gleich am Eingang, wo wir rein sind? Okay, ist noch hell. Okay, von hier sind wir rein. Hier war ein massiver Einschlag. Da hat man was reingedonnert. Bis hier hinten. Das war ein Treffer. Das war ein Kabelkanal da hinten. Diese Kiste. Nummer 40R K2 steht drauf. Freunde, wer weiß, was das ist? Gerne in die Kommentare. Okay, hier ist so Ende. Immer so ein Klapptisch. Das Abort. Und hier gleich auf dem Scheißhaus Schießscharten. Okay. Hier sitzt schon wieder eine dicke Riesenspinne. Tut dir nicht weh. Du musst nur ein bisschen auf die Seite. Nur dein Netz mal wegmachen. Ich tue dir nichts, Spinne. Alles gut. Okay. Aber wie gesagt, wenn es hier noch öfter abzweigt, ich schaue es nicht allzu weit da rein mehr. Ich glaube, da hinten ist verschüttet. Ja, das können wir schnell machen. Hier auch wieder so ein Dornentor. So ein Gittertor. Und hier oben noch, hier Elektrik, Lampenfassung. Ja, hier kommen schon Risse. Da hat es einen massiven Bombeneinschlag gegeben. Zack, bumm, kaputt. Und so schaut es dann aus, Freunde. Ja gut. Ja, Kommando zurück. Ich denke, ich werde jetzt noch ein paar Fotos machen. Sehen wir uns draußen wieder. Bis gleich. So, jetzt ist schon weit nach 20 Uhr, also wird es dann auch bald dunkel. Jetzt hier mal durch den Dschungel wieder rauskämpfen. Und schauen, dass wir heile zum Auto kommen. Jetzt bin ich wieder am Auto angekommen. Hier steht Lucille. Wenn man ein paar Stunden unterwegs ist, ne, hat man hier einen kleinen Mückenfriedhof, ne, auf der Scheibe. Das war jetzt wie gesagt der vorletzte Tag des ersten großen Roadtrips mit Lucille. Morgen ist der letzte Tag. Da haben wir noch einen kleinen Stopp. Der hat mit Lucille zu tun. Ich gehe jetzt erstmal ins Hotel. Letzte Nacht gönnen wir zum Hotel, habe ich mir gedacht. Mal duschen, mal fein duschen und noch schön essen. Ne? Also ich lasse mal gut gehen und man sieht sich. Bis später. Ciao. ...298 gefrorene Burger später. Freunde, letzter Tag, Rückreise. Ich bin schon wieder fleißig auf der Piste. Jetzt haben wir noch den letzten Halt. Wie gesagt, der hat mit Lucille zu tun. Und ja, lasst euch überraschen. Gleich sind wir da. Sehen kann, wir sind jetzt bei Ilias, so ziemlich genau vor einem Jahr. Das ist ja jetzt dann Lucilles Ehrentag. Sie ist 1 Jahr alt. Gut, sie hätte sich jetzt vielleicht mal duschen können zum Ehrentag, aber es sei ihr vergeben. Wir schauen jetzt mal, ob es da irgendwie eine Art Showroom gibt oder ob uns da jemand was zeigt. Naja, weil wir nicht, dann fahren wir halt wieder. Hauptsache, wir waren mal da. Ja. Wir waren jetzt gerade am Empfang, haben da auch eine deutschsprachige, sehr nette Dame getroffen. Gefragt, ob es da möglich ist, das Work anzuschauen. Aber da ja gerade bis September noch
Werksferien sind. Leider nicht möglich, aber wir haben eine Nummer bekommen, wo wir da jemanden anrufen können und uns mal für eine Führung anmelden können. Leider kann man es nicht filmen und dokumentieren, aber wie gesagt, wir werden das auf jeden Fall dieses Jahr noch machen und ja, ein paar Takte dazu halt dann erzählen. Ansonsten ist der erste Roadtrip mit Lucille. Geht erfolgreich dem Ende entgegen. Es sind noch ein paar Stündchen bis heim und ja, also Panzer rollt und rollt und rollt. Das ist eine gelungene Sache, ja. War richtig geil auf jeden Fall. Seid gespannt auf die nächsten Abenteuer. Bis bald. Ciao.